Ein tieferes, ein tieferes, vier Augen stehen aufgeteilt im Raum, im Hinterblick der letzte Wache Traum, wie einen Schüler Schwermut im Gepäck, kaut jeder mundgeheiligtes Gebäck. So steht das Rote durch und durch im Hellen, und blauer Nachtgedanke schweigt beim Trinken, und neue Farbe, späte Haare winken, und an der Iris liegt der Gruß gesammelt, hier hat mein Herz den letzten Blick gestammelt, und zeitlos, ohne Ausgleich, Hunde bellen. Die Zeit schlägt rückwärts an, so spricht Gewesenes das Neue, und laut wie leise spannt der offene Körper, die letzte Antwort auf die bunte Seide, die Nächte eure Stirnen, tau und eingekerbt, das große Früchtebrechen ist in euch vererbt, und der Reflex im Auge hat das Grüßen, und leichte weiße Kugeln an den Füßen, der neue Tag ist reichlich für die Treue.